السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der letzten Freitagsansprache hatte ich die Beziehung zwischen Moral und Gottesfurcht erläutert und gesagt, dass für Gottesfurcht Moral wichtig ist. Dazu hat der verheißene Messias, a.s.w., auch gesagt, dass der Mensch nur dann ein gottesfürchtiger Mensch werden kann, wenn er alle moralischen Werte besitzt. Für einen gläubigen Menschen ist es also wichtig, dass er versucht, alle moralischen Werte anzunehmen und alle Gebote, die Gott auferlegt hat, allen Geboten nachgeht und allen Verboten, von denen Gott sich fernzuhalten geboten hat, dass er sich von diesen fernhält. Nur dann wird er die hohen moralischen Werte annehmen können, die für einen gottesfürchtigen Menschen notwendig sind. Es gibt aber einige moralischen Werte und Dinge, die, wenn ein gläubiger Mensch sie nicht tut oder ihnen nicht nachgeht, dann wird sein Glaube schwach. Gottesfurcht ist ein sehr hoher Rang. Als allererstes kommt aber der Glaube, den man beschützen muss. Das Wichtigste dabei, die wichtigste moralische Eigenschaft, die für den Glauben notwendig ist, ist erstmal die Wahrheit zu sprechen und sich von der Lüge fernzuhalten. Im Heiligen Koran sagt Allah: فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ. Hütet euch davor, vor dem Schmutz der Götzen und vor dem Sprechen der Lüge. Der Götzendienst und die Lüge wurden verbunden und damit wurde gezeigt, wenn ihr nicht die Wahrheit besitzt und nicht die Gewohnheit besitzt, die Wahrheit zu sprechen, dann ist das eine solch große Sünde, wie wenn man Götzen anbeten würde. Es ist überhaupt nicht möglich, dass ein gläubiger Mensch an Gottes Einheit glaubt und dann offensichtlich oder verborgen Götzen anbetet. Das ist eine große und klare und deutliche Warnung für einen Menschen, der vorgibt zu glauben.
Wenn du wahrhaft ein Gläubiger bist, dann musst du auch das Niveau der Wahrheit annehmen, sonst musst du dich um deinen Glauben Sorgen machen. Der verheißene Messias a.s.w. hat dazu auch sehr offensichtlich aufmerksam gemacht und gesagt, was Götzen sind und wie ihr euren Glauben schützen müsst, wie ihr in eurem Glauben Fortschritte machen müsst und dabei welche Götzen ihr vermeiden müsst, welche Wege ihr gehen müsst, damit ihr Götzen vermeidet. Der verheißene Messias a.s.w. hat dieses Thema in verschiedenen Büchern und Sitzungen erläutert und ausführlich darauf aufmerksam gemacht, was die Bedeutung der Wahrheit ist. Darüber hat der verheißene Messias a.s.w. auch großen Schmerz geäußert und jeder Ahmadi sollte jederzeit dies vor seinen Augen haben, damit wir unseren Glauben stärken können und den Weg der Gottesfurcht gehen können. Ich werde verschiedene Zitate des verheißenen Messias präsentieren. Es werden Dinge sein, die scheinbar gleich aussehen, aber in jedem Satz steckt eine neue Lehre und Anweisung. Der verheißene Messias a.s.w. sagt in seinem Buch Nurul Quran, der heilige Koran hat den Betrug mit Götzendienst gleichgesetzt, denn Allah sagt, فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ. Das heißt, ihr sollt euch vor dem Schmutz des Götzendienstes und vor dem Schmutz der Lüge schützen. Beides hat Gott als Schmutz bezeichnet und davor muss man sich schützen. Mit der Lüge passiert es, dass der Mensch sich von Gott entfernt. Oder besser gesagt, ein Lügner ist jemand, den Gott verlässt. Dazu sagt der verheißene Messias a.s.w., ihr sollt euch hüten vor dem Götzendienst und vor der Lüge. Das heißt, die Lüge ist ein Götze und wer der Lüge vertraut, der kann nicht mehr Gott vertrauen. Deswegen, wenn man lügt, dann verliert man auch die Bindung zu Gott. Wenn man der Lüge vertraut, dann kommt Gott nicht dem Menschen nahe. In der Philosophie der Lehren des Islam und in dem Vortrag von Lahore sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt euch vor der Lüge und vor dem Götzendienst hüten, denn beides ist schmutzig. Und wenn ihr rein werden wollt, dann müsst ihr vor der Lüge und vor jeglichem Götzendienst euch hüten. Dann hat der verheißene Messias al-Islam in einer Sitzung gesagt, der heilige Koran hat die Lüge als einen Schmutz bezeichnet, einen Dreck bezeichnet, denn er sagt, schaut, hier hat der Koran die Lüge synonym zu einem Götzen verwendet, denn die Lüge ist ein Götze. Warum verlässt man die Wahrheit und geht den Weg der Lüge? Genauso wie Götzen keine Wahrheit besitzen, besitzt auch die Lüge keine Wahrheit und ist nur eine oberflächliche, polierte Sprechweise, die nichts enthält. Diejenigen, die lügen, denen vertraut man nicht. Wenn sie sogar die Wahrheit sagen, zweifelt man an ihrer Aussage und denkt, dass sie bestimmt auch gelogen haben. Wenn die Lügner möchten, dass ihre Lüge beseitigt wird, dann geht es nicht einfach. Das geht nicht schnell und ohne weiteres. Und sie müssen eine lange Zeit dafür Bemühungen an den Tag legen. Es gibt Menschen, die Gewohnheitslügner sind und in jeder Sache falsche Sachen
Dinge sagen. Und der verheißene Messias sagt, dafür muss man große Anstrengungen unternehmen, große Mühen und Mühsal auf sich nehmen, dann kann man erst wieder zu einem Menschen werden, der die Wahrheit sagt. Und diejenigen Menschen, die denken, dass weltliche Erfolge, wenn sie diese erlangen möchten, dass sie hier und da auch sich der Lüge bedienen müssten und ohne diese sie nicht auskommen können, dazu hat der verheißene Messias Islam gesagt, neben dem Götzendienst hat Gott die Lüge genannt, genauso wie der Mensch einen Stein anbietet, einen Götzen anbietet, genauso verlässt er die Wahrheit und macht die Lüge zu seinem Götzen. Das ist der Grund dafür, weshalb Gott die Lüge mit dem Götzendienst verbunden hat. Und genauso wie ein Götze Erlösung, wie ein Götzendiener Erlösung von dem Götzen ersucht, versucht der Lügner auch Erlösung zu finden durch seine Lüge und denkt, dass er damit erlöst werden könne. Der verheißene Messias sagt, wie schlimm ist doch dieser Missstand. Allah sagt, ihr sollt dies verlassen, aber sie fragen, wie sollen wir die Lüge verlassen? Wir können ohne die Lüge nicht leben. Welch größere Unglückseligkeit kann ein Mensch denn haben, als dass er die Lüge zu seinem Sinn macht? Doch ich, sagt der verheißene Messias, sage voller Überzeugung zu euch, dass letzten Endes immer die Wahrheit obsiegt und der Erfolg liegt in der Wahrheit. Und ihr sollt wissen, es gibt nichts Schlimmeres als die Lüge. Die weltlichen Menschen sagen, dass diejenigen, die die Wahrheit sagen, dass sie am Ende festgenommen werden. Aber wie soll ich daran glauben? Gegen mich wurden 7 falsche Anklagen gemacht und ich habe kein einziges Mal ein klein wenig auch noch nur gelogen. Und sagt mir, hat Gott mir in irgendeinem Prozess denn die Niederlage beschert? Allah unterstützt immer die Wahrheit. Es kann es passieren, dass er denjenigen, der die Wahrheit sagt, bestraft? Kann dies passieren? Wenn dies passieren würde, sagte der Messias der Islam, dann würde in der Welt niemand die Wahrheit mehr sprechen. Und der wahre Glaube an Gott würde verloren gehen. Und die wahrhaftigen Menschen würden lebendig sterben. Der Messias der Islam sagt, diejenigen, die wegen der Wahrheit eine Strafe erleiden diese nicht wegen ihrer Wahrheit, sondern aufgrund von anderen versteckten Sünden, die sie begangen haben. Wenn sie irgendwo eine Wahrheit sagen und verhaftet werden, dann ist es vielleicht eine temporäre Wahrheit und der Mensch soll nicht denken, er hat die Strafe erlangt, weil er die Wahrheit gesagt hat, sondern er hat in der Vergangenheit viele Fehler gemacht, aufgrund dessen er bestraft werden musste. Und diese Strafe war eine Strafe für eine andere Lüge. Dann sagte der Messias der Islam, in den Augen Gottes gibt es eine ganze Liste von Lügen und Sünden, die der Mensch begangen hat. Und Allah hat diese Liste bei sich und weiß, die menschlichen Computer können vielleicht gehackt werden und die Daten können gelöscht werden, aber die Unterlagen, die Gott besitzt, die können nicht vernichtet werden. Allah kennt alles. Der Mensch könnte durch verschiedene Ausreden versuchen, der Strafe der Welt zu entkommen, doch er kann Gott nicht betrügen und sich vor seiner Strafe nicht beschützen. Deswegen hat der verheißene Messias gesagt, ihr sollt euch ständig um gute Dinge und rechtschaffene Dinge bemühen. Und wenn der Mensch Istighfar macht und verspricht, dass er sich von den Sünden entfernen wird, dann muss er versuchen, für alle Zeiten die Sünde loszulassen, von der Sünde loszulassen.
Der Vers der Messias Islam sagt, dass die Menschen, die weltlichen Menschen sagen, wie sollen wir die Lüge denn aufgeben, wenn wir Erfolg haben möchten, dass die weltlichen Menschen tun dies nicht nur, um Vorteile zu erzielen, sondern gewohnheitsmäßig sagen sie sogar die Lüge bei Kleinigkeiten. In den vergangenen Tagen stand im neuen National Geographic über die Lüge, gab es einen Artikel und eine Forschung, warum man lügt. Und dort wurde geschrieben, dass man scheinbar Erfolge durch Lügen erzielt. Die Menschen denken, dass sie durch Lüge Erfolge erzielen. Auch dort steht dies. Und es wurde versucht zu beweisen, dass es in der Natur des Menschen läge zu lügen, obwohl es nicht stimmt. Es ist nicht die Natur des Menschen, sondern die Atmosphäre, die ihn zu einem Lügner macht. Und diese Menschen haben weltliche Ziele. In diesem Artikel steht auch, man hat sozusagen die Lüge versucht zu rechtfertigen, als ob dies eine Gewohnheit wäre, die seit der Kindheit im Menschen kommt und obwohl auch in der Kindheit es die Atmosphäre ist, die dazu führt. Und diese Menschen sagen voller Stolz, es werden Fotos von Menschen gezeigt voller Stolz, die wettstreiten in Lügen und dafür belohnt und gepriesen werden. Es gibt einen Preisträger, der gesagt hat, dass er einige Dinge, die er sagt, dass sie richtig sind, aber wenn er in diesen Märchen und in diesen Erzählungen keine Lügen sagen würde, dann wären seine Geschichten uninteressant, um die Aufmerksamkeit der Menschen zu sich zu führen, sagt er, lügt er. Bis genauso andere Berufszweige und sogar Wissenschaftler lügen. Und in dieser Gesellschaft gibt es so viel Lüge, dass man überall Lüge sieht. Und ihrer Meinung nach gibt es keinen Weg, sich von der Lüge zu beschützen. Es ist eine Sache, der man nicht entkommen kann. Wir sagen manchmal, dass die europäischen Völker ein hohes Maß an Wahrheit besitzen. Wenn man aber diesen Artikel liest, dann sieht man, dass alles, was sie sagen, auf Lüge basiert. Es gab eine Umfrage und davon erfährt man, dass jeder Mensch täglich 3 bis 4 Mal lügt. Und diese Lügen passieren, weil es gibt verschiedene Arten von Lügen. Zum Beispiel, dass man jemanden nicht richtig anführt, dass man ihm falsche Vorschläge gibt. Auch da gibt es Lügen. Dass man jemanden betrügt, dafür lügt man, um jemanden zu betrügen. Man lügt, um seine Schwächen zu verdecken. Dann gibt es verschiedene andere Ausreden, um zu lügen. Dann gibt es in dieser Forschung auch einen weiteren Punkt, nämlich um sich auf falsche Art und Weise besser darzustellen, lügt man. Mann und Frau lügen, indem sie ihre falschen Beziehungen verstecken. Und wenn sie falsche Freunde haben, aufgrund der Freiheit, dann fangen sie an zu lügen. Das ist eine große
Schwäche dieser Gesellschaft und dieser Freiheit, dass man falsche Kontakte pflegt. Und wenn dann die Lüge sich offenbart, dann entsteht großer Streit und es kommt zu Scheidungen. Auch wenn Sie eine Umfrage machen und schauen, bei uns gibt es viele Ehescheidungen, weil gelogen wurde. Obwohl in der Khutbah Nikah durch die Verse, die rezitiert werden und wir darauf aufmerksam gemacht werden, in diesen Versen gibt es auch den Vers Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. O ihr Menschen, die geglaubt habt, fürchtet Gott und sagt immer das richtige und rechte Wort, die Wahrheit. Dann sagt Allah, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wenn ihr dies tut, wenn ihr die Wahrheit sprecht, dann wird Allah euch reformieren, eure Taten reformieren, eure Sünden vergeben. Und wer Allah und seinem Propheten gehorsam ist, er hat einen großen Erfolg erzielt. Das ist ein Gehorsam, wenn die Freiheit kommt und unter dem Deckmantel der Freiheit Dinge getan werden und Zweifel aufkommen, dann entfällt das Vertrauen und eine Kette von Reaktionen entsteht. Allah hat dem Mann und der Frau geboten, die Wahrheit zu sprechen, ohne irgendeine Art des Betrugs. Das Niveau der Wahrheit muss groß sein. Dadurch werden eure Beziehungen auch besser werden. Eure Kinder werden auch sich beschützen können vor verschiedenen Problemen. Allah wird euch eure Sünden vergeben und euch auch große Erfolge bescheren. Das ist die schöne Lehre und das schöne Gebot des Islam. Aber trotz dessen gibt es Menschen, die nicht die Wahrheit sprechen, die ihre Beziehungen, ihr Vertrauen brechen aufgrund der Lüge. Und wer kann denn unglückseliger sein als ein solcher Mensch? Auch bei uns wächst die Rate der Khula und des Talaq, also der Scheidungen, weil die Menschen sich von Gott entfernen. Die weltlichen Menschen haben überhaupt keine Führung. Selbst diese weltlichen Menschen, die keine Führung haben, bezeichnen diese Lüge zwischen Mann und Frau als eine sehr besorgniserregende Lüge. Aber diejenigen, die eine Rechtsleitung besitzen, wenn sie dies tun, dann ist die Lage noch ernster, dann ist die Lage noch schwieriger, weil sie den Geboten Gottes nicht folgen. Und diese Menschen können ihre Vergebung und das Versprechen Gottes nicht erfüllen. Es ist ein Grund großer Sorge für jene Menschen, die dies tun, die auf diese Art und Weise agieren. Dieser Forscher hat weiter geschrieben, dass die Menschen lügen, um ihre Fehler zu bedecken. Und das ist eine große Anzahl von Menschen, die sich beschützen wollen, die andere Menschen nicht treffen wollen. Dann sagen sie, wir sind nicht zu Hause. Einige Menschen sagen zu ihren Kindern, wenn jemand kommt oder anruft, dann sage ihm, ich bin nicht zu Hause oder die Mutter ist nicht zu Hause. Und die Kinder lernen dabei auch Lüge und sie bringen ihnen Lüge bei. Das ist also nicht die Natur der Kinder, sondern die Atmosphäre, die die Kinder zu Lügen führt. Dann sagt er auch weiter, dass auch gewohnheitsmäßig Menschen lügen. Dann hat er weiter geschrieben, dass die Menschen lügen, um Fakten zu vertuschen.
dass man Fakten vertuschen will. Dafür lügen sie. Es gibt Menschen, die lügen, um anderen Schaden zuzufügen. Es gibt Menschen, die lügen, um sich als besser darzustellen. Es gibt Menschen, die lügen, um als humorvoll zu gelten. Es gibt Menschen, die lügen voller Selbststolz. Es gibt Menschen, die lügen wegen ihren egoistischen Zielen, aber nicht nur deswegen, sondern auch für andere Zwecke. Es gibt Menschen, die lügen, um finanziell Erfolge zu haben. Diese Forschung hat verschiedene Quoten festgesetzt, beziehungsweise verschiedene Quoten wurden durch empirische Erforschungen angegeben, warum die Menschen lügen. Diese Formen der Lüge, dass man sich vor seinen Fehlern beschützen möchte, dass man die größten Faktoren sind seine Fehler bedecken, dass man finanziell weiterkommen will oder sonstige Gründe, um sich Fortschritte zu erlangen und sich vor Menschen zu beschützen. Das sind die wesentlichen Aspekte, warum die Menschen lügen. Das ist die Situation der Menschen, über die wir denken, dass sie die Wahrheit sagen. Wenn sie unser Niveau wären, was Wahrheit angeht, dann kann ein Mensch, der als Gläubiger besitzt, dann muss er sich große Sorgen machen. Diese Menschen glauben nicht mal an Gott oder sind Götzendiener, aber wir, die vorgeben zu glauben und die den Anspruch haben, dass wir den Glauben besitzen und dass wir die Lehre besitzen. Wenn wir nicht die Wahrheit sprechen, dann würden wir nicht nur unseren Glauben verlassen, sondern würden auch Götzen anbieten. Wir müssen also das Niveau unserer Wahrheit messen. Allah sagt über diese Zeugnisse, dass ihr nicht falsche Zeugnisse ablegen sollt. Allah sagt über die Menschen des Gnadenreichen im Heiligen Koran: Das sind Menschen, die keine falschen Zeugnisse ablegen. Unsere Zeugnisse dürfen niemals lügnerisch sein, egal ob da persönliche Interessen eine Rolle spielen, Erfolge oder was auch immer. Denn wenn wir die Menschen des Gnadenreichen sein möchten und Fortschritte im Glauben machen möchten, dann müssen wir uns vor der Lüge beschützen. Und um uns vor Satan zu beschützen, ist es auch notwendig, weil Satan dazu führt, dass man durch Lüge den gnadenreichen Gott verliert. Und wenn man den gnadenreichen Gott verliert, dann hat der verheißene Messias gesagt, dann wird automatisch die Bindung zum Satan hergestellt und Satan nimmt den Platz ein. Wie soll das Niveau unserer Wahrheit sein und wie müssen wir uns vor der Lüge beschützen? Dazu sagt der verheißene Messias: Ich erwarte von euch heute nicht bloß, dass ihr nicht morden sollt, weil wer mordet schon heute, der vernünftig ist. Niemand mordet einfach so. Ich erwarte von euch viel mehr. Ihr sollt nicht die Lüge, die Wahrheit töten. Ihr sollt nicht die Lüge sprechen. Auch wenn ein Kind die Wahrheit sagt, dann sollt ihr daran glauben und sollt eure schwache Logik beiseite legen und nicht darauf bestehen, dass ihr die Wahrheit sagt, wenn ihr seht, dass auch ein Kind die Wahrheit sagt. Ihr sollt Wahres bezeugen und immer die Wahrheit sprechen, wie Allah sagt, ihr sollt euch beschützen vor dem Dreck der Götzen und vor dem Dreck der Lüge, denn die Lüge ist wie ein Götze. Dann sagt der verheißene Messias der Islam: Das, was euch vor der Wahrheit entfernt,
was euch von der Wahrheit entfernt, ist ein Götze für euch. Ihr sollt das wahre Zeugnis ablegen, auch wenn es gegen euren Vater oder Freund oder Bruder ist. Nichts soll euch daran hindern, den Weg der Gerechtigkeit zu gehen, denn wenn ihr nicht gerecht seid, dann werdet ihr lügen. Ein Christ machte den Einwand, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam an 3 Stellen erlaubt hat zu lügen und im Koran auch dies gesagt hätte, dass man lügen könne. Obwohl es in den Evangelien eine solche Erlaubnis nicht gäbe. Der Feist der Messias al-Islam sagte, es muss klar sein, das, was der heilige Koran an Wahrheit gesagt hat, niemand und kein anderes Buch und die Evangelien haben nicht einmal das 1/10 von dieser Wahrheit gesprochen. Der Feist der Messias sagt, der heilige Koran hat die Lüge und den Betrug als Götzendienst bezeichnet, so wie Allah sagt, hütet euch vor dem Dreck des Götzendienstes und dem Dreck der Lüge. Und dann sagt Allah weiter, O ihr Menschen, die geglaubt habt, ihr sollt die Gerechtigkeit annehmen und ihr sollt das wahre Zeugnis für Gott ablegen, auch wenn dadurch ihr in Gefahr seid und eure Eltern oder eure Freunde dadurch Gefahren erleiden. Das ist das Niveau der Wahrheit. Gerechtigkeit kann nicht etabliert werden, solange die Wahrheit nicht da ist. Dieses Niveau muss ein gläubiger Mensch erfüllen. Und der verheißene Messias erläutert dies weiter und sagt, Allah hat über die Gerechtigkeit gesagt, die Feindschaft eines Volkes soll euch nicht dazu verleiten, dass ihr nicht gerecht handelt. Ihr sollt immer gerecht handeln, denn die Gottesfurcht liegt darin, dass ihr Gerechtigkeit walten lasst. Diejenigen Völker, die morden und die Kinder und Frauen töten und die verfolgen, genauso wie die Ungläubigen von Mekka dies taten und die davon nicht ablassen. Ihr sollt auch mit diesen Menschen Gerechtigkeit üben. Und wie schwer ist Gerechtigkeit gegen solchen Feinden? Aber auch der heilige Koran hat gegen diesen Menschen Gerechtigkeit geboten. Ich sage die Wahrheit, sagte Feist Messias al-Islam. Es ist schwierig, Gerechtigkeit gegen die Erzfeinde walten zu lassen und ihre Rechte zu wahren. Das ist nur die Aufgabe von mutigen Männern. Es gibt viele Menschen, die vielleicht gut mit ihren Feinden umgehen, aber sie sagen die Lüge und halten nicht ihre Rechte ein. Ein Bruder mag vielleicht seinen anderen Bruder, aber er betrügt ihn und bringt ihn so um seine Rechte. Beispielsweise sagt der Feist Messias al-Islam, wenn ein Bauer arbeitet, dann geht er mit einer List vor und gibt nicht vollständig an, die Wahrheit an, aber sein Freund oder sein Bruder, da tut er so, als ob er ihn mögen würde. Es gibt Menschen, die, was Erbe angeht, falsch arbeiten oder die Papiere ändern lassen oder Falsches aussagen
und so sich einen finanziellen Vorteil verschaffen wollen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, Allah hat in diesem Vers nicht bloß von der Liebe zu den Feinden gesprochen, sondern von einem ganz anderen Niveau von Liebe, nämlich derjenige Mensch, der gerecht ist sogar mit seinem Erzfeind und Gerechtigkeit walten lässt, er ist derjenige, der wahre Liebe besitzt. Das ist das Niveau, dass man nicht bloß für temporäre Zwecke, dass man nicht bloß für die täglichen gesellschaftlichen Beziehungen arbeitet, sondern das Niveau eines gläubigen Menschen muss sein, dass er nicht einmal lügt, wenn es darum geht, sich einen Vorteil vor seinem Feind zu verschaffen. Wenn das das Niveau ist gegen die Feinde und Gegner, wie wird dann die Liebe miteinander sein? Wie groß wird dann die Liebe miteinander und untereinander sein? In der Liebe kann man nicht lügen. Es kann nicht sein, dass man liebt und gleichzeitig lügt. Denn die Liebe entsteht ungeplant und ohne, dass man es beeinflusst. Das ist das Niveau, das man versuchen sollte zu erreichen. Wenn man das tut, wenn man dieses Niveau der Wahrheit erreicht, dann kann man seinen Bruder auch nicht betrügen. Über die Wichtigkeit der Wahrheit sagt der verheißene Messias ﷺ, wenn man Falsches zu sich nimmt, dann hat man nicht einen so großen Schaden, wie wenn man lügt. Das heißt nicht, dass man Falsches zu sich nehmen sollte, sondern der verheißene Messias sagt weiter, ich meine damit, wenn ein Mensch Schweinefleisch isst, weil es nicht anders geht, weil er nichts anderes hat, dann ist das erlaubt. Aber er darf nicht eine Fatwa erlassen, ein Gebot erlassen, dass Schweinefleisch erlaubt wäre. Das ist falsch. Das führt den Menschen weg von dem Islam. So macht der Mensch das, was Gott als Haram bezeichnet hat, zu Halal. Das heißt, der Mensch und der Gottesfürchtige muss seine Zunge in Zaum halten. Er darf nichts sagen, was gegen Gottesfurcht sei. Ihr sollt eure Zungen beherrschen, statt dass eure Zungen euch beherrschen. Man soll seine Zunge kontrollieren. Das ist die Herrschaft über die Zunge. Und es darf nicht passieren, dass man einfach das spricht, was einem im Sinn kommt. Und so entstehen Probleme und Lügen und Streitereien. Man muss immer dies vor Augen haben, dass unsere Zunge immer die Wahrheit spricht und jenes Niveau an Wahrheit erlangt, das nicht nur darin besteht, sich vor Götzendienst zu beschützen, sondern dass man auch Gottesfurcht erlangt. Ich habe die verschiedenen Gründe aus diesem Artikel genannt, warum die Menschen lügen. Diese sollte man vor Augen haben und schauen und überprüfen. Jeder sollte überprüfen, ob man irgendeine Form der Lüge begeht. Allah hat gesagt, wie man sich davor erlösen kann. Möge Allah uns allen die Kraft geben, dies zu verstehen. Und nicht nur die Wahrheit zu sprechen, sondern das gerechte und rechte Wort zu sagen. Eine wichtige Tugend, die zur Gottesnähe führt, ist Demut und sich vor Hochmut zu beschützen. Über diejenigen, die hochmütig sind, sagt Allah, ihr sollt nicht vor den Menschen wandeln, indem ihr eure Wangen aufpustet. Allah mag die stolzen und hochmütigen Menschen nicht. Der verheißene Messias hat dies auch oft erläutert. Und er sagt an einer Stelle, es gibt Menschen, die
ein Millionstel davon sind, was Propheten waren, und sie können gar nicht damit verglichen werden. Aber wenn sie 2 Tage gebetet haben, dann werden sie hochmütig. Genauso, wenn sie fasten und Hajj machen, statt sich zu reinigen, werden sie hochmütig. Auch im Ramadan gibt es Menschen, die Gottesdienste verrichten oder vielleicht auch gute Träume haben, wahre Träume haben und dann hochmütig und stolz werden. Man muss sich davor hüten und Istighfar machen. Der verheißene Messias sagt, ihr sollt wissen, dass Hochmut von Satan kommt. Und Satan macht den hochmütigen Menschen. Wenn der Mensch sich davon nicht entfernt, dann wird es zu einem Hindernis, zu Gott zu kommen. Man soll niemals hochmütig sein, weder was Wissen angeht, noch was Reichtum angeht, noch was Familie angeht. Denn das sind die Dinge, die zu Hochmut führen. Und wenn der Mensch, solange sich der Mensch davon nicht befreit, kann er vor Gott nicht ein gottesfürchtiger Mensch sein. Die falschen Gefühle muss man beseitigen, um Gotteserkenntnis zu erlangen. Und man kann diese Gotteserkenntnis nicht erlangen, solange der Mensch sich nicht vor Hochmut beschützt und demütig ist. Denn das ist ein Anteil Satans und Allah mag dies nicht. Auch Satan war hochmütig und dachte, dass er besser ist als Adam und sagte, Ana khairu minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Die Folge war, dass er in den Augen Gottes als verflucht galt. Und Adam hatte Gotteserkenntnis, weswegen er seinen Fehler einsah und deswegen Segnungen von Gott erlangte. Er wusste, dass er ohne die Segnung Gottes nichts erlangen konnte. Deswegen betete er folgendes Gebet. Der verheißene Messias hat die Jamaat angeraten, dieses Gebet zu rezitieren. Auch heutzutage, im letzten Ashra des Ramadan, sollte man dafür beten, dass man Gottes Barmherzigkeit erlangt und sich vor der Hölle beschützen kann. Das ist das Geheimnis, sagt der verheißene Messias, weswegen Jesus gesagt wurde, O du frommer Lehrer, und er fragte, warum sagst du, dass ich fromm bin? Heutzutage sagen die untörichten Christen, dass Jesus damit meinte, warum du mich nicht als Gott bezeichnest. Aber nein, Jesus hat etwas sehr Schönes gesagt, was die Propheten immer tun. Sie wissen, dass wahre Frömmigkeit nur von Gott kommt. Er ist die Quelle der Frömmigkeit. Er gibt sie, wem er will. Und er kann sie wegnehmen, wann er will. Aber diese törichten Menschen haben eine solch schöne Aussage so falsch dargelegt und Jesus als einen hochmütigen Menschen dargestellt, obwohl er ein demütiger Mensch war. Dann sagte verheißene Messias, wie man sich reinigen kann. Man kann sich läutern und es gibt nichts Besseres als das, dass der Mensch niemals stolz und hochmütig ist. Wenn man sich reinigen möchte, dann darf man niemals hochmütig sein. Weder was Wissen angeht, noch was die Familie angeht, noch was Reichtum angeht. Wenn Allah einem Menschen Augen gewährt, dann sieht er, dass jedes Licht vom Himmel kommt und der Mensch ist immer abhängig von dem göttlichen Licht. Die Augen können nicht sehen, solange die Sonne nicht scheint und das Licht nicht scheint. Genauso kann das spirituelle Auge nicht sehen, solange das göttliche Licht nicht kommt vom Himmel. Ich sage die Wahrheit. Die Gottesfurcht und der Glaube und Gottesdienst und Reinigung und Läuterung des Menschen, das alles kommt von Gott, von oben, vom Himmel. Und Allahs Segnungen sind es, die das gewähren können. Wenn er möchte, gibt er dies, und wenn er nicht möchte, dann gibt er dies nicht.
Dann sagt der verheißene Messias der Islam, wahre Gotteserkenntnis ist, dass ein Mensch demütig Gottes Segnungen erfleht und jene Gotteserkenntnis verlangt, die seine persönlichen Gefühle und Triebe sterben lassen. Wenn er dann einen Anteil daran hat und Zufriedenheit erlangt, dann darf er nicht hochmütig werden. Wenn er eine Bindung mit Allah eingeht, darf er nicht hochmütig werden, wenn er sieht, dass seine Gebete erhört werden. Oder im Herzen eine Zufriedenheit spürt, dann sollte er nicht hochmütig sein, sondern sollte noch weiter demütig sein und Demut zeigen aufgrund der Segnung Gottes. Denn je mehr er sich als etwas Besonderes erachtet, je mehr er sich als demütig betrachtet und als nichts betrachtet, desto mehr werden Segnungen Gottes kommen. Wenn der Mensch so handelt, dann kann man hoffen, dass seine moralischen Zustände besser werden. Sich als etwas Gutes zu erachten, ist auch Hochmut. Und der Mensch und Gott verflucht einen solchen Menschen. Um Hochmut zu beseitigen, ist es wichtig, dass der Mensch alles, was gut ist, Gott widmet. Und dazu sagt der verheißene Messias der Islam weiter, dieser Schmutz, nämlich der Schmutz des Egos, Hochmut und Prahlerei, das alles kann man nicht beseitigen, wenn nicht die Segnung Gottes kommt. Und dieser Schmutz kann nicht verbrannt werden, solange man ein Feuer der Gotteserkenntnis nicht besitzt. Wenn man dieses Feuer besitzt, dann kann man die schlechten Eigenschaften löschen. Und wenn man groß ist, denkt man, man ist klein und man erachtet sich nicht als etwas. Dieses Licht sieht man nicht als eine Konsequenz seiner Taten und seines Egos, sondern betrachtet es als eine Barmherzigkeit und Segnung Gottes. Genauso wie die Sonne auf eine Wand fällt und diese Wand erleuchtet, da kann die Wand nicht stolz darauf sein oder hochmütig sein, dass sie aufgrund ihrer Fähigkeit dieses Licht erlangt hat. Nein, es ist etwas anderes. Aber trotzdem, je sauberer und gereinigter die Wand ist, desto mehr wird sie leuchten. Das heißt, man muss sich reinigen. Aber die inneren Fähigkeiten der Wand sind es nicht, die zu diesem Licht führen, sondern dieses Licht kommt von der Sonne und das ist das Stolz der Sonne. Und genauso kann die Wand nicht erwarten, dass sie das Licht der Sonne trägt. Genauso ist es mit den Propheten. Gottes Licht fällt auf sie und sie leuchten. Deswegen sagen sie nicht, dass sie persönlich etwas Gutes sind, sondern alles, was sie tun und alle Segnungen, die sie erhalten haben, widmen sie Gott und schreiben sie Gott zu. Als man den heiligen Propheten fragte, werden sie aufgrund ihrer Taten ins Paradies eintreten, sagte er, nein, nicht deswegen, sondern aufgrund der Segnung Gottes. Die Propheten, sagt der verheißene Messias, sagen niemals, dass sie selbst zu etwas gekommen sind, sondern sie erhalten alles von Gott. Und wie muss dann ein Mensch demütig sein, Demut zeigen und dankbar sein aufgrund der Segnungen Gottes und noch weiter in Demut weitergehen? Hochmut führt zum spirituellen Tod des Menschen und der Mensch entfernt sich von Gott. Allah ist sehr gnädig und barmherzig. Er ist barmherzig gegenüber den Menschen und gnädig, deswegen schickt er seine Propheten, damit sie die Welt vor dem Schmutz befreien. Aber Hochmut ist eine sehr gefährliche Krankheit. Wer Hochmut besitzt, der stirbt spirituell. Dann sagt der verheißene Messias der Islam, ich weiß, dass diese Krankheit noch schlimmer ist als Mord und Totschlag. Hochmut führt dazu, dass Satan zu einem Freund des Menschen wird. Für einen Gläubigen ist es also wichtig, dass er nicht hochmütig ist, sondern immer Demut zeigt, Selbstlosigkeit. Das ist die Eigenschaft von den Gesandten Gottes.
Sie sind sehr demütig und selbstlos. Und allen voran hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam diese Eigenschaft. Er fragte einmal einen Sklaven, jemand fragte einmal einen Diener des heiligen Propheten, wie geht er mit dir um? Da antwortete er geht mit mir noch besser um als mit sich selbst. Dann sagte der Messias al-Islam, in der Welt hat sich Hochmut verbreitet und die Gelehrten sind voller Hochmut und auch die Fakire sind voller Hochmut. Sie haben mit der Läuterung des Egos und des Inneren nichts mehr zu tun. Sie wollen sich nicht selber reinigen. Ihr Sinn und Zweck ist nur der Körper. Deswegen sind ihre Bemühungen ganz andere. Sie haben andere Prioritäten. Das hat mit der Quelle des Prophetentums und mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nichts zu tun, das, was er getan hatte. Dann sagte der Messias al-Islam, ich sehe, dass sie ihre Herzen gar nicht reinigen wollen, sondern nur den Körper anbeten. Und die Spiritualität ist verschwunden. Diese Bemühungen können den Menschen nicht reinigen und sie können ihm nicht Gottes Erkenntnis gewähren. Diese Zeit ist leer. Man hat den Weg der Propheten vergessen und abgelegt. Gott möchte nun, dass diese Zeit der Propheten wiederkommt und Gottesfurcht und Reinheit wieder in der Welt kommt. Deswegen hat er diese Jamaat gegründet. Diese Gottesfurcht und diesen Glauben möchte er durch diese Jamaat in der Welt zeigen. Es ist also die Pflicht, dass ihr euch um wahre Reform bemüht. Die Mitglieder der Jamaat sollen sich um ihre wahre Reform kümmern. Genauso wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns gezeigt hat, wie wir uns reformieren sollen. Möge Allah uns die Kraft geben, gemäß der Praxis des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, gemäß seinem Vorbild, uns vor allen schlechten Dingen zu beschützen und alle hohen moralischen Werte anzunehmen. Unsere Wahrheit muss so groß sein, dass wir Gottes Nähe erlangen, und unsere Demut muss so groß sein, dass sie Gott gefällt. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir solche Mitglieder der Jamaat des Messias werden, wie er sie sehen wollte. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله